15 cm schweres Infanteriegeschütz 33 auf Fahrgestell Panzer 2 3,7 cm Flugabwehrkanone 36 auf Selbstfahlerfette Sonderkraftfahrzeug 6-2 Neubaufahrzeug Sturmgeschütz 3 Ausführung F Panzerkampfwagen 4 Ausführung G 8,8 cm Flugabwehrkanone 37 Selbstfahlerfette auf 18 Tonnen Zugkraftwagen Versuchsflagwagen Befehlswagen Jagdpanther 3,7 cm Flagzwilling auf Pantherfahrgestell Flagpanzer 341 oder auch Flagpanzer 5 Coalien Waffenträger Wiesel 1A4 MK bzw. Maschinenkanone Raketenjagdpanzer 2 Radkampfwagen 90 Jagdpanzer Curassier A2 Kampfpanzer Prototyp PT-16 T14 Modifikation Flugabwehrraketenpanzer 1 Roland 2 Flugabwehrraketensystem Roland auf Radkraftfahrzeug 12,8 cm Selbstfahlerfette auf VK 3001 Henschel namens Sturer Emil 8,8 cm Pak 43 1 auf Fahrtgestell Panzerkampfwagen 34 kurz Nashorn 10,5 cm Panzer Selbstfahlerfette 4A kurz Dicker Max Doppelrohr K-Smartpanzer Versuchsträger VT 1-2 Waffenträger Kruppsteher mit Pak 43 Panzerkampfwagen 6 Ausführung B Henschel mit Simmering SLA-16